Digga Muss ich essen? Reicht ein Stück? Ist schon scharf? Ich kann ihn nicht essen Ist das zu scharf? Wollte ich gucken Hier rein Ist das krass? Heilige Scheiße Heilige Scheiße So krass? Heilige Scheiße Oh nein Gib mal ein Zeichen, wenn du brechlich musst Wohl mal einen Eimer oder so Bro, for real for real? Ok, ich mach kurz den Trott Ich mach das auf gar keine Falsche Mach mal Es sind halt nur Schmerzen Und du schmerzt das sind ok Aber wenn ich kotze, dann will ich dich nicht Boden kotzen Ich machs kurz den Trott Du hol einen Ei mehr Der ist unter Waschbecken Ist das krass? Ok, ich mach auf Ich mach auch Ich mach auch Fakke Bro, aber der ist echt ekelhaft Also ich mein, der ist Ja? Ey Digga, der ist arg ekelhaft dabei Weil ich weiß wie du so kotzen musst Ich nehm noch ein Biss und du nimmst auch Ich hab wirklich gar keinen Bock drauf Digga, dann hab ich zwei Bissen genommen Den ganzen? Heilige Scheiße Ja, aber ich sag ehrlich, die Rippe tätowieren war schlimmer Aber trotzdem, Fakke Bro Ja Ja Last Stream 07 Fresche Boots Alter Das ist Ein unaushaltbarer Schmerz Bro Das hat halt echt so geschaut Ich check dich Wieso bin ich der einzige Wichser, der das geschluckt hat Obwohl ich nicht mal hätte das in den Mund nehmen müssen Das ist ein Das ist ein Das ist ein